Вот и такое в нашей жизни тоже бывает. Фух. Сбил палатку с вином. Да. Я черт знаю, сколько здесь. Тут сидел, захотел вылезти. Тут страшно. Там музыка играет, там люди, а тут сова. Это прям тревожный сигнал. Что ж делать-то? Сова. Понимая русский. Да. Oder? Deutschland. In Deutsch. Deutsch, ja. Ja. Das ist super. Wie blau. Ja. No? Schwarz-blau. Ja, schwarz und blau. So groß. Mhm. Der kann sich bewegen. Ja, das ist ein Beleg, ja, das ist keine Figur. Фух. А это, короче, коекс. Это компания, у которой шеф имеет какие-то связи в правительстве. Но я, не знаю, что у него за связи. Вот. У меня есть подозрение, что он спасают или расстреляют. Потому что я не уверена, что вообще в современной текущей ситуации можно устраивать вот такое вот, где все без... Я. Ворона трудится, не покладая лапы крыльев. И уху. Из хорошего. Филин не истерит, не забивается в угол, не бьется в панике. Из плохого он не ест и не хочет сидеть на специально оборудованном для него месте. Он хочет сидеть на столе, собака такой. Я черт знает, что он на столе забыл. Уху, что ты забыл на столе, а?
Dann wärst du leer. Dann würde ich mir die Fragen nicht stellen, sie hätten längst angerufen und bestellt. Ja, dann hätte ich morgen früh hätte ich dann frische Ware. Jetzt habe ich das Problem. Aber ich kann nicht sagen. Bei dem, bei der Zutaten schon gezeigt habe, bin ich das so total gewollt. Es geht besser. Aber ich habe leider keinen Weg da. Das Bild stimmt, was man Dobře mi postaví, ale je to třeba Lidlovská, aby se poslal. Do France. Protože se nejdeš pod někým právě. No jasně, no právě, tam je daleko lepší než Bratů. No, ale byla tady Ja? Oder deine... Genau! Du warst also klein, ne? So? Bitte. Gideon, jaká žena je tady? Víš, ona je taková, ale pozor, ona má energie. Hörbi, stati dělo, spadla. Jo, jede spát. Mam plombą. Da ist immer Action, da ist immer Action. Komm her. Das ist nur die Frage. Ich habe leider... Na zdrowie. Na zdrowie, und du? Ja ne, raczine. Raczine. Ja mam piwo tady. Kühlschrank, sehr lecker. Knoblauch, aber sehr lecker. Danke. Ich komme. Alles dabei, Frau Dominika. Ich wüsste nicht, dass du welche hast. Wenn wir den Hund mitzählen, sind wir nur noch die Hälfte. Scheiße, mein Hund ist alles klar. Entschuldigung. Ciao, ciao. Ciao. Ja, und den, genau, die Knöpfe kannst du ja drehen, wie du willst.
Darf ich ein paar Fotos machen? Nee, nee. Wie geht's heute? Es geht, es war voll. Ja, Viele Menschen. ich war viele Mal in Blankenburg und ich habe noch nie so viele Leute Ja. gesehen. Es war echt viel und lange. So, Ja. hatte irgendwann Hunger und musste auf Toilette. Ja. Und Aber jetzt ist niemand. es angenehm. Und die Sonne. Die knallt hier die ganze Zeit. Und jetzt ist schön. Jetzt ist alles schön. Wir machen es ist schön. Ja. Ja. Und niemand Maske nicht tragen? Ist ja noch wärmer. Wie viel kostet diese Fibel? Das ist eine Replik, also ein Original aus dem Museum. Aber 70 oder 80 € eine. Das ist für die, wenn man so ein Überkleid hat. Ja, ich habe ein Vikingskleid gekauft und ich möchte. Aber jetzt. Ja, aha. 70, ja. Aha. Die sind versilberte Bronze. 89, aber von denen habe ich noch 3. Da könnte ich was machen. Also bei denen, also für dich würde ich wahrscheinlich aus der 89 eine 50 machen. Aber es waren immer noch 100 € für 2. Ja. Das ist, die sind echt teuer. Aha. Und sowas kostet um die 20 €. Also ist sehr unterschiedlich. Und das hast du? Kommst hier nicht durch, nein, kommst hier nicht durch. Ja, nur ich sag das. Was passiert? Was passiert? Achtung! Drei zusammen, ja? Na toll! Aber das ist ja kein Fahrradfilm. Aber das war ja. Wie fahren? Sorry! Alles gut. Alles gut. Hast du das gesehen? Sie ist nicht ein Wir machen sowas. Wir sind so kommen und sagen, was wir machen sollen. Guck mal, du hast den Stand zugemacht. Er hat das Dach weggemacht. Er hat Ja, klasse. unglückliche Steine. Ja, aber auch. Naja, aber. Die Rucksäcke genauso. Ja, das wäre toll. Jetzt habe ich. Jetzt habe ich Platz gemacht.
Das Dach abgerissen. Ja, ich hab das gemacht. В общем, из-за пожарных пришлось мне сложить штанд. Но, как известно, нечему собраться, только подпоясаться. Продолжаем работать. Ja, ich gehe mal los und dann rein, soll reinfahren, ja?